Hallo und willkommen. Heute wird es ein bisschen gruseliger, denn ich möchte euch gerne Die Füße im Feuer von Konrad Ferdinand Meyer vortragen. Geschrieben 1882 und abgesehen von der grausigen Handlung, zu der ich gleich noch ein bisschen komme, für mich eins der schönsten Beispiele für die Nutzung lautmalerischer Worte, um eine Atmosphäre zu beschreiben. Da gibt es, finde ich, kaum schönere Beispiele. Die Ballade bezieht sich auf den Krieg zwischen Deutschland und Frankreich 1870-71, der Konrad Ferdinand Meyer auch selber schwer getroffen hat, da er sich in beiden Kulturen zu Hause gefühlt hat, und ist im Übrigen auch ein Werk, das erste Mal quasi so konkret Folter und Unmenschlichkeit beschreibt. Die Füße im Feuer von Konrad Ferdinand Meyer. Wild zuckt der Blitz. In fahlem Lichte steht ein Turm. Der Donner rollt. Ein Reiter kämpft mit seinem Ross, springt ab und pocht ans Tor und lärmt. Sein Mantel saust im Wind, er hält den scheuen Fuchs am Zügel fest. Ein schmales Gitterfenster schimmert golden hell, und knarrend öffnet jetzt das Tor ein Edelmann. Ich bin ein Knecht des Königs, als Kurier geschickt nach Nîmes. Herbergt mich! Ihr kennt des Königs Rock! Es stürmt. Mein Gast bist du, dein Kleid, was kümmert's mich? Tritt ein und wärme dich, ich sorge für dein Tier. Der Reiter tritt in einen dunklen Ahnensaal, von eines weiten Herdes Feuer schwach erhellt, und je nach seines Flackerns launenhaftem Licht droht hier ein Hugenott im Harnisch. Dort ein Weib, ein stolzes Edelweib aus braunem Adel. Der Reiter wirft sich in den Sessel vor dem Herd und starrt in den lebendigen Brand. Er brütet, gafft. Leis sträubt sich ihm das Haar. Er kennt den Herd, den Saal. Die Flamme zischt. Zwei Füße zucken in der Glut. Den Abendtisch bestellt die greise Schaffnerin mit Linnen blendend weiß. Das Edelmägdlein hilft. Ein Knabe trug den Krug mit Wein. Der Kinderblick hangt schreckensstarr am Gast und hangt am Herd entsetzt. Die Flamme zischt. Zwei Füße zucken in der Glut. Verdammt! Dasselbe Wappen, dieser selbe Saal. 3 Jahre sind's. Auf einer Hugenottenjagd. Ein Fallen halsstarrig Weib. Wo steckt der Junker? Sprich! Sie schweigt. Bekenn! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Ich werde wild. Der Stolz. Ich zerre das Geschöpf. Die nackten Füße packe ich ihr und strecke sie tief mitten in die Glut. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Sie windet sich. Sahst du das Wappen nicht am Tor? Wer hieß dich hier zu Gaste gehen, dummer Narr? Hat er nur einen Tropfen Bluts, erwürgt er dich. Eintritt der Edelmann. Du träumst. Zu Tische, Gast. Da sitzen sie, die drei in ihrer schwarzen Tracht, und er. Doch keins der Kinder spricht das Tischgebet. Ihn starren sie mit aufgerissenen Augen an. Den Becher füllt und übergießt er, stürzt den Trunk, springt auf. Herr, gebet jetzt mir meine Lagerstatt, müd bin ich wie ein Hund. Ein Diener leuchtet ihm, doch auf der Schwelle wirft er einen Blick zurück und sieht den Knaben flüstern in des Vaters Ohr. Dem Diener folgt er taumelnd in das Turmgemach. Fest riegelt er die Tür, er prüft Pistol und Schwert. Gelb pfeift der Sturm, die Diele bebt, die Decke stöhnt, die Treppe kracht. Dröhnt hier ein Tritt? Schleicht dort ein Schritt? Ihn täuscht das Ohr. Vorüber wandelt Mitternacht. Auf seinen Lidern lastet Blei und schlummernd sinkt er auf das Lager. Draußen plätschert Regenflut. Er träumt. Gesteh! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Er zerrt das Weib.
Zwei Füße zucken in der Glut. Aufsprüht und zischt ein Feuermeer, das ihn verschlingt. Erwach! Du solltest längst von hinnen sein, es tagt. Durch die Tapetentür in das Gemach gelangt, vor seinem Lager steht des Schlosses Herr. Er graut, dem gestern dunkelbraun sich noch gekraust das Haar. Sie reiten durch den Wald. Kein Lüftchen regt sich heut. Zersplittert liegen Ästetrümmer quer im Pfad. Die frühsten Vöglein zwitschern, halb im Traume noch. Friedselge Wolken schwimmen durch die klare Luft, als kehrten Engel heim von einer nächt'gen Wacht. Die dunklen Schollen atmen kräft'gen Erdgeruch. Die Ebene öffnet sich. Im Felde geht ein Pflug. Der Reiter lauert aus den Augenwinkeln. Herr, ihr seid ein kluger Mann und voll Besonnenheit und wisst, dass ich den größten König eigen bin. Lebt wohl. Auf nimmer Wiedersehen. Der andere spricht, du sagst, dem größten König eigen. Heut ward sein Dienst mir schwer. Gemordet hast du teuflisch mir mein Weib und lebst. Mein ist die Rache, redet Gott. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag.